Do gehn mer noch deri. Es geht weiter bei Assassin's Creed 2. Hol ich dann sagen, es steht das große Finale an. So, wir müssen jetzt die Lieutenant töten. Einen hab ich schon, gell? Acht fehlen mir noch. Betet für seine Genesung. Ja, da lauf ich jetzt, lauf ich mit um. Des unwichtigen kleinen Dorfes, in dem er sich angesteckt hat. Herr Lieutenant. Frisch gefangene Igel. Der Mörder kommt. Der Mörder und Henker. Wo ist der da drüben, oder was? Hol mich doch. Komm, Mickey. Lass dich nicht erwischen! Herr Lieutenant, ja, pass auf. So, dann mal aktivieren. Volk von Florenz, kommt, sammelt euch. Hört meinen Worten gut zu. Das Ende naht. Das Ende naht. Jetzt ist der Moment zur Reue. Fleht um die Gnade Gottes. Ja, mei Gnade, die kann er haben. Der korrupte Priester. Seht ihr es nicht? Die Zeichen sind überall. Aufstand, Hunger, Krankheit, Korruption. Dies sind die Vorboten des Dunkels. Pass auf. Wir müssen stark bleiben. Wenn ich dumm jemand hat, dann kann ich mich umstürzen. Sonst wird es uns bald schon verschlingen. Ich sehe euren Zweifel, dass ihr mich für irre haltet. Aber sagten das nicht auch die Römer über Jesus? Der Schütze, wo ist er? Dass auch ich einst eure Unsicherheit teilte, eure Angst. Wo ist der drüben? Wo ist der noch jemand? Aber das war, bevor mir Savonarola erschien. Er zeigte mir die Wahrheit. Endlich wurden meine Augen geöffnet. Und so stehe ich heute vor euch in der Hoffnung, dass auch ihr Okay, Kumpel. Arrivederci. versteht, dass wir an einem Abgrund stehen. Auf der einen Seite das glänzende, herrliche Königreich Gottes. Auf der anderen ein bodenloser Schlund der Verzweiflung. Moment, Assassin-Style. Werdet ihr zu Gott finden? Oder werdet ihr euch ins Dunkel werfen? Ihr schwankt Und? schon bedrohlich über dem Abgrund. Mist, schneller! Ich sehe nicht mehr. Du siehst mich nicht, dann schau weg. Die ihr einst als Herren bezeichnetet, suchten Ja, bitte, da herum. Ja, der Spinner. Hey, Franz Xaver, geh mir immer da. Okay. Der gute Mann ist weg. Da rutscht er. Und er rutscht ins Glück. Endlich zu dem, was der Schöpfer wollte. Aha, hier doch. Loyale und gehorsame Diener. Freunde, verdammt. Unterstochen. Zeig mir her. Der Priester, wo ist er denn? Zeigst du den? Der da hinten ist, eh? Was willst du hier? Was willst du hier? Was willst du da? Komm, ich versteck mich. Ja, voll da oben. Praktisch. Da freut er sich bestimmt. Eccolo! Da, da! Du bist ein toter Mann! Ein toter Mann? Glaub ich nicht. Jaffa, da bist du einer. Und die Leiche da drunten? Keiner gefunden, oder was? Vielleicht sollt ich, wart emal. Meine Wurfmesser-Attacke. Jetzt stirbst du! Maul! Wieder junge Männer die Gebäude der Stadt zum Spaß erklimmen. Obwohl dies nicht wirklich ist, ist es doch nur so lange unterhaltsam, bis... Das is aber der falsche Priester. Der marschiert da irgendwo unter mir umeinander, gell? Interessierte Mitglieder der Steinmetz- und Zimmermannsgilden sollten ihre Bewerbungen... Nein, schau weg. Aha, da is er. Jetzt irgendwer da drüben. Hab ich den schon mal gesehen? Nein, das hab ich noch nicht gesehen. Bin nei da. Und? Da is noch er. Du bist ein toter Mann! Schnappt ihn! Der Priester, wo is er denn? Wo treiben Sie da schun? Diese Leichenfledderer. Ja, was tut denn ihr da? Der kommt mir bekannt. Kumpel, verlaufen. Nix Mörder. Geht zum Geschäft. Is alarmiert, nicht, oder? Los, Bewegung! Der marschiert unten seelenruhig rum, gell? Kuckuck, Schweinepriester. Nein. Man müsst den grad anvisieren können. Man hätt ihn gleich. Kommt der da ohne? Nee, oder? Da is zu. Aber wenn ich runnerspring, dann kommen alle. Das is das Problem. Hey, fix. Kann ich Ziel eigentlich ändern? Nicht, oder? Durchschalten kann ich's nicht. Das is immer die Bombe da. Sehen wir die? Hallo, Gesaffer. Ja, nicht, oder? Scheiße, Mann. Wir können Alarm auslösen. Möcht das riskieren? Hilft nix. Nix hilft nix. Schnappt ihn! Damit kommst du nicht davon. Wobei, er is schon fort. Priester, wo bist du? Du falscher 50er. Dem Wohl der Republik dienen könnt. Wie lange kannst du weiterlaufen? Zeig, was du drauf hast. Was? Dort ist er! Packt ihn! Wo ist er hin? Laufen hält dich gesund. Schneidet ihm den Weg ab! Aber prügel nik. Gnade! Was habe ich getan? Mona, oben drüber. Ich würde gerne sehen, wie du es Wo ist dein Loch, kleine Maus? Jetzt hier oben, do. Falscher Weg. Laju, da ist er! Auf ihn! Nein. Keine Angst, wir kriegen ihn. Hör mal auf mit Gebrüll. Keine Sorge, wir fangen den Bastard. Wir müssen ihn grad erwischen. Und, ihr Toten. Der falsche Priester is hie. Der hat ein Date mit dem Deiwel. Euer Verstand. Ihr scheint ihn unter Kontrolle zu haben. Nicht alle von uns mussten getäuscht werden. Ich glaubte bereits, alles, was ich sagte, ist wahr. Nichts ist wahr. Was ich tue, ist nicht leicht. Requiescat in pace. Ja, gell? Ja, doch. In der Backe schon. Den, du bist halt im Raffer. Jawohl. Freiwillige vor. Du, wart einmal. Ja, noch möcht ich nochmal. Und? Was hat er davon? Bald wird nichts mehr von dir zum Begraben übrig sein. Pass auf, der Rüpel mit dem Hackel. Muss ich aufpassen. Ein Händler? Sieht aber nicht so aus. So, wart einmal. Komm, so geht das. Taugt euch das? Mir schon. Nimm den doch. Wobei, wir haben nicht geschafft. Das wird nicht lange dauern. Ich denk mir so, im Finale kannst du wieder einziehen. War beim ersten Teil auch schon so. Aber sterben dann soll ich. Jawohl. Durch Leib und Seele. Big Boy, Schluss damit. Und jetzt ein Trauergottesdienst. Ich glaub, den falschen Priester muss ich nimmer eigraben. Und sie steht vor der Haustür. Hey, wie schaut's denn aus? Darfst du nicht rein? Gut. Mag mich nicht. Eindeutig überzeugt. Ah, sehr gut. Ben, Warum nicht hier? Hau ab. Richtungen verpasst. Schade. Sie vermitteln eine Botschaft. Und zwar keine, die du gern als erst nächstes Mal begraben wirst. So, dann hätten wir noch sieben Ziele. Scheiße. Das kann dauern. Eine Kunstszene stirbt aus. All der Mist wird bald verschwinden. Alberti war der letzte Meister hier, aber ich habe eine neue. Der Typ mit dem Gemälde. Ich glaub, das verbessert meine Villa, oder? Mach mal. Die Taufe Christi, ja gut. Auf die kannst du scheißen, aber grad, dass der Wert steigt. Weg das. Mann, die Kohle hammer jo. Eine Verkündigung? Gönn ich mer. Francesco. Eine Schönheit is er net. Aber er macht die gut. Und Schatzkarten brauch ich kani, oder eigentlich? Wert drauf. Exzellenz, Signore. Exzellente. Ein wahrer Kenner der Künste. Der wird gesteigert, schon, gell? Ich mag teuer sein. Und, wer is der Nächste? Der rechts von mir, pack ich den. Nein, du haut ab. Er möcht mich grad verführen. In de dunklen Gassen. Da is noch ein Türmchen, gell? Mit Dorf oder was? Ezio, reit di zumm. Na, drum. Wär möglich. So, dann schalte mer die Sieg frei, gell? Da kennt die aus auf der Karten. Aha, da drüben. Non troverete prezzi migliori! Hey, halt der mei da unten. Non si passa! Hört ihr mich? Bis ihr euch nicht alle unterwerft und euch dem Propheten Savonarola anschließt, wird diese Brücke verschlossen bleiben. Mein Erzfeind. Den Söldner eliminieren. Ich höre euer Stöhnen und Klagen. Ein falscher Söldner. Ihr habt Dinge zu tun. Klingen außer und ab geht's. Pflichten zu erfüllen. Ha! Es gibt nur eine Pflicht. Unterwerfung! Warum auflehnen? Warum kämpfen? Die Stadt ist unser. Eure geliebten Medici haben euch verlassen. Sie sind geflohen, um in Selbstmitleid zu vergehen. Savonarola will nur das Beste für euch. Eine Stadt Nur das Beste. frei von Laster und Versuchung. Ein Volk für meine Feinde. Im Glauben. Alle Menschen sind gleich in den Augen des Herrn. Und so sollen sie es auch in Florenz sein. Francesco, ab damit. Auf die Schnauze gefallen. Das ist die Gelegenheit, ein neues Blatt aufzuschlagen. Oh, sieh doch, hä? Unsere traurige Vergangenheit hinter uns zu lassen und zu einfacheren Zeiten zurückzukehren. Ich will nur helfen, euch in eine neue Zukunft führen. Akzeptiert unser Geschenk. Nein, bin fort. Hört auf abzulehnen, sonst habt ihr größere Probleme als eine geschlossene Brücke. Versteht, dass ich nicht drohen will. Ich will nur eure Du, geh, du Schnüffler. Augen für eine größere Wahrheit öffnen. Wer schnüffelt, wird erstochen. Die Zeiten ändern sich. Nein, die Zeiten haben sich geändert. Und Widerstand wird zu nichts Gutem führen. Ich höre euer Stöhnen und Klagen. Die Sau sei hier. Ihr sagt, ihr habt Dinge zu tun, Orte aufzusuchen, Pflichten zu erfüllen. Aber da drum. Ah! Es gibt nur eine Pflicht. Unterwerfung! Warum auflehnen? Warum kämpfen? Die Stadt ist unser. Eure geliebten Medici haben euch verlassen. Scheiße, ihr doch. Sie sind geflohen, um in Selbstmitleid zu vergehen. Savonarola will nur das Beste für euch. Eine Stadt frei von Laster und Versuchung. Ein Volk geeint im Glauben. Alle Menschen sind gleich in den Augen des Herrn. Und so sollen sie es auch in Florenz sein. Den da kenn ich. Freunde, ich bin futz. Scheiße, ganz schön gegangen. Gelegenheit, ein neues Blatt aufzuschlagen, unsere traurige Vergangenheit hinter uns zu lassen und zu einfacheren Zeiten zurückzukehren. Ich will nur helfen. Aber ich komme wieder. Euch in eine neue Zukunft führen. Akzeptiert unser Geschenk. Hört auf abzulehnen, sonst habt ihr größere Probleme als eine geschlossene Brücke. Versteht, dass ich nicht drohen will. Ich will nur eure Augen für eine größere Wahrheit öffnen. Die Zeiten ändern sich. Nein, Die Zeiten haben sich geändert. Und Widerstand wird zu nichts Gutem führen. Gib mich um? Nein. Ich höre euer Stöhnen und Klagen. Ihr sagt, ihr habt Dinge zu tun, Orte aufzusuchen, Pflichten zu erfüllen. Ha! Es gibt nur eine Pflicht. Unterwerfung! Warum Also, Buam, ich schlug jetzt zu. Warum kämpfen? Die Stadt ist unser. Eure geliebten Medici haben euch verlassen. Sie sind geflohen, um in Selbstmitleid zu vergehen. Savonarola. Auf ihn! Scheiße, auf ihn! Merda! Auf ihn! Auf ihn mit Gebrüll! So, wollt ihr was? Schurke. Die wollten die Klinge spüren. Jetzt! Nur Geduld! Seid nur bereit, wenn der Moment gekommen ist! Das Schwert der Vergeltung, tät ich sagen. Was hab ich, du blöder Hammi? Gehst du um oder soll ich umkommen? Runter hier! Sofort! Laggiù! Da ist er! Sofort! Alter, da bin ich schon. Wer prügeln möchte, der ist immerhin. Da haben sie doch schon die Steinewerfer. Ihr prügelt mich ruhig. Kuckuck. Und? Wo tut der da rum? Bumm, hier oben. Halt, guter Sprung. Ihr tragt die Kleidung des Adels. Wie konnte Savonarola euch blenden? Reichtum und Macht garantieren nicht Zufriedenheit. Ich wollte noch mehr. Und jetzt habt ihr stattdessen nichts. Das hier musste einfach getan werden. Requiescat in pace. Und du? Hopp mich gern um. Ihm nach, Brüder! Mir nach. Freunde, wir flüchten. Mal ein bissel gsinder. Und der Schlucker, der Pulli is aa gsund. Und die nächste Beerdigung folgte.